Also gut, ja. Du Zombie da Ja. oben. Wo kommst du? Ja. Hey, kannst du mir mal sagen, von wo dass du kommst? Kommst du von Oerlikon? Oder nicht? Weißt du, die Ettige aus Oerlikon, oder wie hat das geheißen da? Du weißt, auf wer das ich anspiele, oder? All die, die die grössten Schweizer Talente da geschaut haben, wissen, wer das ist. Da, der Sättige aus Söniken und die Ettige aus Dietiken und all die anderen aus Asien. Sollen wir jetzt rauskommen? Kommst du nicht raus? Hast du das nicht Nein, gesehen? ich hab die GSD nicht geschaut. Ich nicht. Also Weißt, es hat nicht so einen viel. Alten Sack gehabt, der da mit so einem Kombi auf der Bühne gestanden. Ja. Nein, jetzt hat es da so wieder so einen alten Sack gehabt, der ist dann mit seinem Kompi auf der Bühne gestanden, oder? Sehe ich dort hinten einen Creeper oder sehe ich dort hinten einen Creeper? Ja, jedenfalls ist er da mit seinem Kompi auf der Bühne gestanden und hat da Sprachkunst, nach seiner Meinung sollte das Sprachkunst sein, und hat da geschrieben, ja, derartige aus Dietiken und all der Scheissdreck halt. Jetzt checkst du es auch, oder? Soll das lustig sein? Ah, ja. Du hättest es sollen sehen. Dann hättest du es auch lustig gefunden. All die, die das gesehen haben, wissen, dass das lustig war. Autsch! Solltest du mir nicht sagen, es ist schon wieder so eine scheiß Höhlenspinne. Ich gehe jetzt eine neue Spawn und da umbringen. Ich hasse nämlich eure Höhlenspinnen. Ah, da kommen sie her. Herzlos. Ey, ich verrecke jetzt dann wirklich. Ich habe jetzt da voll keinen Bock zum Verrecken. Wir müssen da nachher mal zusammen irgendwo runter. Ich muss da noch ein paar Bäume umschlagen. Ja, mach das. Ich warpe mich nachher, glaub ich, wieder zu dir. So. So. Die 4 Eisen und die 15 Kohle können wir eigentlich da lassen. Also, Warp. Home. So. Wow. Ja, jetzt geht's. Nein, jetzt laggt immer noch. Ja, jetzt geht's. Hoffen wir jedenfalls. Was hat da drin? Ah, da hat's 28 Eisen. Da können wir unsere 9. Wo hast du unsere Öfen alle da? Die Ah, sind jetzt da. ein bisschen Küche rein. Aha. Wieso sagst du das nicht von Anfang an? Ja, Schnauf, ja. Ich hab's jetzt ja gesagt. Man hat dich jetzt gerade gehört, tief ausschnaufen. Ja, bei dem Stil. Wo haben wir da eine Wertvolltruhe oder etwas Ähnliches, wo ich meinen Lapis kann versorgen kann? Eben die Einzeltruhe dort. Aha. Epic. Da müsste vielleicht noch eine zweite Truhe an. Warte, ich mach mal schnell eine zweite. Aha, das sollte die Wertvolltruhe sein, das habe ich nicht ganz gecheckt. Wo hast du den? Ah, Gunpowder kommt da her. Zombie haben die erst in der Küche, gell? Ja. Ja, die sind ganz fein, die Zombie haben. Ja, aber man kann sie essen. Zum Morgen. Und Busbaum kann man ja auch essen. Ja. Habe ich auch das Gefühl. Ich setze mir jedes Mal zum Morgen Busbaum. Weißt du, fein, da kannst du so ein paar Bambusstängel da in den Hals hineinschieben. Genau. In den Hals hineindrücken. Ja, du machst das schön kahl. Ich weiss. Nein. Nein. Was ist denn jetzt los? Shit. Gehen wir pennen. Scheiße, kannst du jetzt pennen, Mann. Hey, was ist los? Ist bei dir auch der Regen so blau? Regen ist meistens blau. Nein, aber das sind so riesige Pixel. Und dann flimmern noch die Dinge so. Der. Das heisst, auf dem 3 Pixel Monitor ist gerade 2 Pixel ist der Regentropfen frei. Ja. Dein Pixel bist du. Ja, jetzt. Nein, jetzt ohne Scheiß. Jetzt kann man dann gleich schlafen. Oh, ist doch ein Scheissdreck. Du Hund, ich muss mich gar nicht so blöd anschauen, gell? Wir wissen Ah, there are schon, dass du monsters nearby, Gott vertelle. Ja, tja. Jetzt nehme ich mein Bett mit. Gehen wir's umhauen. Ich gehe auf den Balkon. Ja, mach das. Wo sind da die Mann. Monsters nearby? Skelett. Da, ah, da ist das Monster nearby. Stirb. Ja, endlich. Endlich kann ich schleipern. Ja, kommst du endlich? Ja, warte kurz. Hey, Hundi! Ja, egal. Siehst ja lässig aus da, Grüsel. Uah. So. Ah. Mann, und jetzt Shift 10 dran. Ich würde sagen, wir machen jetzt mal eine Aufnahmepause. Weil ich muss noch eine Folge laden. Das Schiff nicht mehr. Ja, wieso nicht, ja. Ich muss noch schnell etwas essen. Ja, du musst schnell etwas essen, mach du das. Also, ich hoffe, die weitere Aufnahme da von uns da hat euch gefallen. Es muss einfach. Ja, es Pflicht, nein, schon nicht. Ja, dann liken, abonnieren, kommentieren. Auf Facebook, wir danken Dann allen fünf Likes, uns die wir bis jetzt haben. Wir haben 5 Rekord. Gut, wir müssen unsere Facebook-Seite auch wieder mal updaten. Aber ja, eben, danke vielmals fürs Zuschauen und ja, ich würde sagen, wir sehen uns in der nächsten Aufnahme. Tschüss! Tschüss! Hey Leute und willkommen zurück bei Minecraft. Das mal wieder ein Let's Play Minecraft Bukkit Server zusammen mit dem Call. Genau. Wir gehen jetzt da gerade in unseren Server hier da. Da, LMV hockt schon wieder da. Unsere Betten sind nicht mehr da. Ja, die sind da oben, du Hirn. Ah ja, voll. So böse Better. Genau, ich muss mal schauen, ob der richtige Timber installiert ist. Wir haben ihn jetzt gefunden und ja, es gibt eben so verschiedene Varianten. Wir müssen jetzt schauen, ob das der richtige ist. Ja, voll ist der richtige. Ist geil. Jetzt haben wir auch den Timber im Bukkit Server. Boah, der hat es anders verwildert. Das ist aber cool. Schau mal. Das ist geil da. Findest du nicht? Das ist les. Wir müssen da noch ein bisschen mehr Bäume setzen. Wir machen da so einen riesen Wald. Oh, da hat irgendeiner geklaut. Das heisst, wir gehen da wieder ran. So. Goodly. Gell, Karl? Very goodly. Ja, goodly. Ungemein. Oh, ich friss da mal einen Äpfel. So. Oh ja, genau, wegen der Geräusche. So, und die Grafikeinstellungen habe ich auf Far Easy. So, was müssen wir jetzt noch machen? Da müssen wir mal noch ein bisschen Bäume pflanzen. Also ich wäre sonst mal noch ein bisschen für Gell, Hundi? Ja. Erkunden und vielleicht noch in die Höhle gehen oder so. Ja, voll. Sind wir eigentlich schon mal in einer Höhle gewesen? Das weiss ich gar nicht mehr. Du ja. Schon? Ja. Ah, ja voll, stimmt. Beim NPC-Dorf, genau. Das heisst, ich kann jetzt wieder dort hin säckeln. Ist gut. Ja, hast du nicht einen Warp-Punkt gesetzt? Ah doch, voll. /Warp Höhle 1. Mann! Warp does not found Warp List. Genau. Krater? Was ist denn Warp Krater? Keine Ahnung. Egal. Warp Base 1. An internal error occurred while attempting to perform this command. Aha, so. Es funktioniert nicht. Wahrscheinlich wegen dem Ding. Weil wir den Server nochmal müssen updaten. Ja, das geht auch nicht. Wir müssen nochmal alles setzen. Das ist aber scheiße, wenn man den Server muss updaten und nachher da alles neu muss setzen. Okay, dann sag ich mal Warp set public home. Juhu! Und jetzt Warp List. Ja, voll. Jetzt muss ich da noch zu dem NPC-Dorf säckeln, dort wieder einen Warp machen und dann müssen wir einen Warp machen bei der Höhle. Das ist aber extrem scheiße. Da geht die Warps immer wieder weg. Ja, das ist schon easy scheiße. Da hat's auch. Oh, da hat's Kohle. Oh, da hat's gerade eine Höhle. Wir müssen gar nicht drüber säckeln. Aber es wäre eigentlich schon gut, wenn wir so eine Höhle hätten. Ich meine, Warp zum NPC-Dorf. Da hörst du schon Zombie rumbrüllen. Was machst du, Karl? Ich bin da außen noch ein bisschen am Landschaft verschönern. Ah. Das ist dein Job als Landschaftsgärtner. Ja. Zombie. Bäh. Fackel aus. Boah, das ist einfach eine gerade Höhle, aber mehr hat es da nicht. Voll der Fail. Können wir da gerade noch einen Cobble mitnehmen? So. Oh, da einer geht's weiter, hä? Zum Glück kann ich mich da übergraben. Ich glaube, das ist ein Canyon. Was ist los? Ich wurde verdammt erschrocken, ist gerade ein Hund zu laufen gekommen und ich gemeint, es sei ein Skelett oder so. Aha, ja. Ein Hund ähnelt natürlich einem Skelett ungemein. Nein. Grabbel, grabbel, Kohle, Kohle. Grabbel, Kohle, Kohle, Grabbel. Eigentlich könnte man auch so einen Song erfinden, findest du nicht? Ja. Grabbel, Kohle, Grabbel, Kohle, Grobel, Grobelkrale. Nein, einfach nicht. Grobelkrale.